Guten Abend. Guten Abend. Guten Abend. Also Sie haben ja eine prächtige Platte mitgebracht. Ja, die habe ich vor 5 oder 7 Jahren in Wien beim Auktionshaus erworben. Aha. Sammeln Sie Silber, wenn Sie sagen, die haben das da erworben? Ja, wir sind aus Nürnberg und ich sammle Nürnberger Silber. Ah ja, speziell Nürnberg. Ja. Da stand Nürnberg, zweite Hälfte 17. Jahrhundert. Eigentlich viel mehr stand nicht dabei. Mhm. Und der Zuschlagpreis? Ich war der einzige Bieter. Und Das ist natürlich immer das Allerbeste. Das ist ja irre. das waren mit Aufgeld 5.000 € ungefähr. Ja. Mhm. Und in der Beschreibung, in der Auktionsbeschreibung war doch auch sicherlich ein Hinweis, was diese Platte darstellt. Da hieß es nur, es muss eine Göttin oder sowas sein. Also nichts Konkretes. Nichts Konkretes. Sind immer Göttinnen. Nicht Frauen sind überhaupt immer Göttinnen. Danke. Nicht? Wissen, was er geheiratet hat. Ja, also diese Platte, die waren Prunkplatten, die mal reiche Patrizier, reiche Adlige sich in die Wohnung gestellt haben. Und zwar kennen Sie das ja aus Nürnberg, dass man so halbhohe Täfelungen hat und oben gibt es immer so ein Bord. Und da haben die gestanden und haben auch das Licht reflektiert. Durch diese vielen Verzierungen wurde das Licht vielfach gebrochen und zurückgewiesen. Und hier gab es noch 3 andere dazu. Es ist eine Elementenplatte. Und zwar ist es hier die Erde. Feuer, Wasser, Erde, Luft. Hier haben wir die Erde. Terra, Mutter Terra, sitzt hier unten in der Erde drin. Sie hat die Früchte des Feldes in der Hand und sie sitzt eben hier richtig in einer üppig angedeuteten Landschaft. Die Feldfrüchte sind auch hier drüben auf der ganzen Platte noch einmal verteilt. Und weil diese Götter und die ganzen Göttergeschichten ja Dinge sind, die man aus der Antike her weiß, hat man antike Herrschermedaillons noch dazu genommen. Das sind die Büsten antiker Kaiser, also römischer Kaiser. Das könnte man im Einzelnen noch auflösen, weil die immer den gleichen Typus hat, könnten Sie nachgucken von den Münzen. Das sind Münzbilder, die man übertragen hat. Und dadurch weiß man dann genau, ist das jetzt Caligula, Nero oder sonst etwas. Der Rand von diesen Schüsseln ist immer so, ist ganz dünn und so angebörtelt. Das ist ganz typisch für diese Zeit, weil sie nie praktisch benutzt worden sind. Die waren immer nur Schauplatten, nennt man auch Schauplatte. Und als Marke habe ich vorhin geguckt gerade, da haben wir nämlich auch hier die Nürnberger Marke, das N. Und hier Johann Philipp Höfel, das ist der Meister, der hat von 1685 bis ungefähr 1722 gearbeitet. Und diese Platte ist sicher noch in den 80er Jahren des 17. Jahrhunderts entstanden. Das wird nachher obsolet, das macht man dann nicht mehr, das ist dann nicht mehr Mode. Es werden auch die halbhohen Täfelungen nicht mehr Mode, das ist noch ein Rest von der Renaissance-Zier. Aufgehoben hat man die Dinge natürlich, weil sie kostbar waren. Es ist Silber vergoldet. Es ist eine irre Arbeit. Kunstkenner hätten das nie irgendwo weggetan. Es war dann zwar altmodisch, aber es wurde meistens in die Kunst- und Raritätenkammer verbannt, um zu zeigen, unsere Familie hat schon vor 100 Jahren so und so viel Geld besessen. Wir waren die Patrizierfamilie, wir konnten uns so etwas leisten. Ja, das ist ja auch in der Zeit, als es entstanden ist, war es ja eine Kostbarkeit. Da Sie jetzt von uns ja noch wissen möchten, ob Sie da zu viel oder zu wenig bezahlt haben, letztendlich, sage ich Ihnen, das ist ganz in Ordnung, der Preis mit 5.000 €. Ich denke mal, da haben Sie das Aufgeld schon eingerechnet. Ja. Zu einem ähnlichen Ergebnis komme ich da bei meiner Bewertung auch. Vielen Dank. Bitte schön. Dann wünschen wir Ihnen weiterhin viel Sammlerglück. Danke. Dankeschön. Wiederschauen.